Wenn die Angst machen mit deinen Tattoos im Gesicht, was denkst du, was du bist? Du geh mal da raus, Kitty, hier sind Männergespräche. Raus hier. Hast du gesehen, kann man Passett mit den Männern? Geh mal raus, Kitty, hier sind Männergespräche. Geh doch mal nochmal mit der S-Motor. Raus, raus. Und du sag mal ruhig da oben. Hast du gehört, du bist der Propa? Ach, ich kann nicht mehr. Hast du gesehen, kann man Passett mit Fitna machen, oder? Hast du gesehen, kann man Passett mit Fitna machen? Alter. Meister Propa, unser Kranz. Meister Propa kriegt alles Glanz. Meister Propa. Digga, ich wollte gerade sagen, du bist die Engelsin. Digga, Digga, für dich Papa Toni, hast du gehört? Hast du gehört? Hampelmann, nur Hampelmann. Red mit jemand anderes so. Nee, ich rede mit dir so. Sonst komm ich dich alle. Ja, komm, komm. Ich warte schon. Ich warte schon. Alter, was ein Clown du bist, Alter. Fick's an, Alter. Wer redet mit dir überhaupt? Ich rede gar nicht mit dir. Ich rede mit dem Hintergrund, der die da gezeigt. Geh mal zur Seite, Junge. Geh mal zur Seite. Junge, Frankfurt. Nur für deine Verständnis. Ja? Sag mich mal, wo ich herkomme, du Hampelmann, Alter. Frankfurt. Ja, ja. Ja, ja. Ganz genau da. Ja, ja. Ich rede sofort, wenn du ein Mann bist. Komm. Nee, ich verwankst du dir. Du bist nur hier. Ja, ja. Mit deinem Putzlappmauk. Mit deinem Putzlappmauk. Ich rede wie in der Eins, Leute. Bei was ihr wollt? Bei Gott. Der soll sofort, der soll sofort mir privat schreiben. Ich treffe mich sofort mit dem. Sofort. Ich schwöre dir, ich nehme es auf. Ich stelle es rein. Ich werde es sehen, Leute. Guck mal, ihr lacht Frankfurt, das ist ein Frankfurt, das ist ein Frankfurt. Junge, du bist das hier. Ja, ja. Du bist das hier. Du bist eine Null. Hast du gesehen? Die anderen machen Geld mit Fettmann, aber bei dir klappt das nicht, oder? Die anderen sind lustig, du bist nur ein Depp. Digga, du sagst, du mir klappt nicht. Guck mal, deine Tattoo ist im Gesicht. Das hat nicht geklappt. Du Esel. Der sagt, mir klappt nicht. Junge, guck mal in den Spiegel. Warum luschelst du so, Alter? Guck mal in den Spiegel. Bist du einfach nur ein Junkie, Alter? Guck mal in den Spiegel. Digga, ich habe dich doch mal gesehen am Kaisersack, Alter. Digga, komm mal vorbei, ich rasier dich. Komm, ich rasier deinen Bart. Komm. Du bist doch, du bist doch. Komm, ich rasier deinen Bart. Komm. Du Frankfurter. Du Frankfurter Land, du bist sick. Ich habe dich doch auf dem Boden gesehen, du kleinen Abtum. Wie lange wohnst du in Frankfurt? Wie lange? Hau die Straße auf den Boden. Ja, nicht antworten, Leute. Du bist doch du, der kleine Cracky, Leute. Der kleine Cracky. Ja. Und jetzt raus. Ich habe selten so gelacht, Alter. Raus. Raus. Raus, Digga, raus. Sonst zeige ich dir gleich meinen Anker. Guck mal. Bam. Ins Gesicht, Alter. Ich schwöre, ganz Gesicht. Wala, wo sind die gelben Flecken her, Alter? Komm, ich gebe dir Anker. Komm, ich gebe dir einen richtigen Anker. Komm. Genau so siehst du auch aus, Alter. Schick, lang, Alter. Schick, lang, Alter. Genau so. Komm, komm. Yalla. Ey, wenn du verlierst, du aus deinem Kopf gegen die Wand bist, bist. Ich sag lieber nix bist. Ja, ja, genau. Du hast mir das gemacht. Ja, ja, komm, Ruhe. Ruhe bei den billigen Plätzen. Was, das Klebstoff schnippt? Ruhe auf den billigen Plätzen. Ob der kleine Junkie da mit seinem Schnippt hat. Du lachst wie mein Arsch, wenn ich furze. So lachst du. Guck. Ah, herrlich. Genau so furze ich jedes Mal. Danke für die wertvolle Information.